Verwandtschaftsbande 1. In einem Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 1979 wies der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, darauf hin, dass die Aufrechterhaltung der Verwandtschaftsbande zu mehr Wohlstand und Leben führt. Es ist die Pflicht der Muslime, die Verwandtschaftsbande aufrechtzuerhalten, da es eine schwere Sünde ist, sie zu trennen. Wer die Verwandtschaftsbande aus weltlichen Gründen trennt, wird von der Gnade Allahs des Erhabenen ausgeschlossen, heißt es in einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 6518. Tatsächlich ist dies eine so schwere Sünde, dass ein Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 1909 warnt, dass eine Person, die die Verwandtschaftsbande aus weltlichen Gründen trennt, nicht ins Paradies kommt. Die Aufrechterhaltung der Verwandtschaftsbande beinhaltet die Erfüllung der Rechte der eigenen Verwandten gemäß den Lehren des Islam, um Allah, den Erhabenen, zu erfreuen. Sie sollten jederzeit das Wohlwollen Allahs des Erhabenen suchen und nicht das Wohlwollen ihrer Verwandten, da dies dazu verleitet, Kompromisse bei den Lehren des Islam einzugehen. Man darf von seinen Verwandten keine Dankbarkeit erwarten oder verlangen, wenn man seine Rechte erfüllt, da dies ihre Unaufrichtigkeit beweisen würde. Ein Muslim muss freundlich und sanft das Gute gebieten und das Böse verbieten. Und wenn ein Verwandter seine Sünden nicht bereut, sollte ein Muslim die Verbindung zu ihm nicht abbrechen, auch nicht aus religiösen Gründen. Stattdessen sollte er ihm weiterhin bei nützlichen Dingen helfen, da diese freundliche Tat ihn zu aufrichtiger Reue inspirieren kann. Wenn er sich dagegen von ihm abwendet, kann er sich dadurch noch weiter von der rechten Rechtleitung entfernen. Die im Haupthadith erwähnte Vermögenssteigerung könnte bedeuten, dass Allah, der Erhabene, ihnen mehr finanzielle Möglichkeiten bietet, was zu einer Steigerung ihres rechtmäßigen Vermögens führt. Noch wichtiger ist, dass es bedeuten könnte, dass Allah, der Erhabene, den Reichtum eines Muslims mit solcher Gnade segnet, dass er seine Bedürfnisse und die Bedürfnisse seiner Angehörigen erfüllt und ihm Seelenfrieden und Körper gibt, was in Wirklichkeit wahrer Reichtum ist. Derjenige, der die Verwandtschaftsbande kappt, wird diese Gnade verlieren, was dazu führen wird, dass er sich unzufrieden fühlt, unabhängig davon, wie viel Reichtum er erlangt. Und es wird immer so aussehen, als ob sein Reichtum nicht ausreicht, um seine Bedürfnisse und die Bedürfnisse seiner Angehörigen zu decken. Die im Haupthadith erwähnte Verlängerung des Lebens bezieht sich darauf, dass einem zeitlich so viel Gnade gewährt wird, dass man alle Pflichten gegenüber Allah, dem Erhabenen, wie die obligatorischen Gebete und den Menschen erfüllen kann, während man gleichzeitig noch Zeit findet, die erlaubten Freuden dieser Welt ohne Maßlosigkeit, Extravaganz oder Verschwendung zu genießen. Wer jedoch die Verwandtschaftsbande kappt, wird diese Gnade verlieren, und so wird es, egal wie wenig Pflichten er hat, nie so aussehen, als ob er genug Zeit hätte, sie alle zu erfüllen und die erlaubten Freuden dieser Welt in Maßen zu genießen. Stattdessen wird er den Tag damit verbringen, sich mit einem Problem nach dem anderen zu befassen, ohne Ruhe oder Seelenfrieden zu finden. Verwandtschaftsbande 2. In einem Hadith, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 2612 zu finden ist, wies der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, darauf hin, dass derjenige, der vollkommenen Glauben besitzt, sich am besten verhält und seiner Familie gegenüber am freundlichsten ist. Leider haben sich manche die schlechte Angewohnheit zugelegt, Nicht-Verwandte freundlich zu behandeln, während sie ihre eigene Familie schlecht behandeln. Sie verhalten sich so, weil sie nicht verstehen, wie wichtig es ist, die eigene Familie freundlich zu behandeln, und weil sie ihre Familie nicht wertschätzen. Ein Muslim wird nie Erfolg haben, bis er beide Aspekte des Glaubens erfüllt. Der erste ist, seine Pflichten gegenüber Allah, dem Erhabenen, zu erfüllen, indem er seine Gebote befolgt, seine Verbote missachtet und seinem Schicksal gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, mit Geduld entgegentritt. Dadurch wird sichergestellt, dass sie alle Segnungen, die ihnen gewährt wurden, auf eine Weise nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Zweitens gilt es, die Rechte der Menschen zu wahren, wozu auch gehört, sie freundlich zu behandeln. Niemand hat mehr Recht auf diese freundliche Behandlung als die eigene Familie. Ein Muslim muss seiner Familie in allen guten Angelegenheiten helfen und sie gemäß den Lehren des Islam auf sanfte Weise vor schlechten Dingen und Praktiken warnen. Sie sollten sie nicht blind in schlechten Angelegenheiten unterstützen, nur weil sie ihre Verwandten sind,
noch sollten sie ihnen in guten Angelegenheiten nicht helfen, weil sie ihnen gegenüber böse Gefühle hegen, da dies den Lehren des Islam widerspricht. Kapitel 5 Al-Ma'idah, Vers 2. Und helft in Rechtschaffenheit und Frömmigkeit, aber helft nicht in Sünde und Aggression. Die beste Art, andere anzuleiten, besteht in der Verwendung praktischer Beispiele, wie es auch die Tradition des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, vorsieht. Dies ist weitaus wirkungsvoller als bloße verbale Anleitung. Man muss lernen, welche Rechte einem zustehen und welche Rechte man anderen, insbesondere seinen Verwandten, zusteht, um sicherzustellen, dass man sie erfüllt. Ein Muslim muss immer daran denken, dass Allah, der Erhabene, jeden Menschen fragen wird, ob er die Rechte anderer erfüllt hat. Er wird sie nicht fragen, ob die Menschen ihre Rechte erfüllt haben. Daher muss man sich Gedanken darüber machen, worüber man befragt wird, nämlich über die Rechte anderer, und sich daher bemühen, diese gemäß den Lehren des Islam zu erfüllen. Schließlich sollte man in allen Angelegenheiten generell Sanftmut an den Tag legen, insbesondere im Umgang mit der eigenen Familie. Selbst wenn die Person Sünden begeht, sollte sie auf sanfte Weise gewarnt werden und dennoch in guten Angelegenheiten unterstützt werden, da diese Freundlichkeit sie eher dazu bringt, Allah, dem Erhabenen, zu gehorchen, als sie hart zu behandeln. Verwandtschaftsbande 3. In einem Hadith in Jami at-Tirmidhi, Nummer 1952, wies der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, darauf hin, dass das tugendhafteste Geschenk, das Eltern ihren Kindern machen können, darin besteht, ihnen einen guten Charakter beizubringen. Dieser Hadith erinnert Muslime daran, sich mehr um den Glauben ihrer Verwandten, wie etwa ihrer Kinder, zu kümmern, als um den Erwerb und die Weitergabe von Reichtum und Besitz an sie. Es ist wichtig zu verstehen, dass weltliche Hinterlassenschaften kommen und gehen. Wie viele reiche und mächtige Menschen haben riesige Imperien aufgebaut, nur um sie kurz nach ihrem Tod wieder zu zerreißen und zu vergessen. Die wenigen Spuren, die von einigen dieser Hinterlassenschaften hinterlassen wurden, bestehen nur fort, um die Menschen zu warnen, nicht in ihre Fußstapfen zu treten. Ein Beispiel ist das große Reich des Pharaos. Leider sind viele Muslime so sehr damit beschäftigt, ihren Kindern beizubringen, wie man ein Reich aufbaut und viel Reichtum und Besitz erwirbt, dass sie es vernachlässigen, ihnen den aufrichtigen Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, beizubringen, der das Befolgen seiner Gebote, das Vermeiden seiner Verbote und das geduldige Ertragen des Schicksals gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, beinhaltet. Dazu gehört auch gutes Benehmen gegenüber Allah, dem Erhabenen und der Schöpfung. Ein Muslim sollte sich nicht täuschen lassen und glauben, er hätte noch genügend Zeit, seinen Kindern gute Manieren beizubringen, denn der Zeitpunkt ihres Todes ist unbekannt und sie ereilen die Menschen oft unerwartet. Darüber hinaus ist es äußerst schwierig, Kindern gute Manieren beizubringen, wenn sie älter werden und in ihren Gewohnheiten festgefahren sind. Wenn man es versäumt, seinem Kind gute Manieren beizubringen, wird es für es in beiden Welten nur zu einer Stressquelle. Die beste Art, wie Eltern ihren Kindern gute Manieren beibringen können, besteht darin, mit gutem Beispiel voranzugehen. Sie müssen die Lehren des Islam lernen und danach handeln und ein praktisches Vorbild für ihr Kind sein. Heute ist der Tag, an dem ein Muslim wirklich darüber nachdenken sollte, welches Geschenk er seinen Kindern und Verwandten machen möchte. Auf diese Weise sendet ein Muslim Gutes ins Jenseits, hinterlässt aber auch Gutes, so wie ein rechtschaffenes Kind, das für seine verstorbenen Eltern betet, ihnen zugutekommt. Dies wurde in einem Hadith bestätigt, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 1376 zu finden ist. Es ist zu hoffen, dass derjenige, der auf diese Weise von Gutem umgeben ist, von Allah, dem Erhabenen, vergeben wird. Verwandtschaftsbande 4. Ich hatte einen Gedanken, den ich teilen wollte. Ich dachte über eine Mentalität nach, die viele Menschen, insbesondere Asiaten, besitzen. Es ist das extreme Bedürfnis, Menschen wie Verwandte zu zwingen, physisch zusammenzubleiben. Obwohl es noch keine böse Absicht ist, führt es heutzutage oft zu mehr Ärger als Gutem. Da Menschen nicht perfekt sind, werden sie Fehler machen, die andere wie ihre Verwandten verärgern. Aber wenn diese Person ihre Verwandten nur ab und zu trifft und sich mit ihnen unterhält,
ist die Wahrscheinlichkeit viel größer, dass der Fehler von anderen übersehen wird, sodass er nicht zu einem Streitpunkt wird. Aber wenn dieselbe Person ständig in der Nähe ihrer Verwandten wäre, wäre es viel wahrscheinlicher, dass ihre Einstellung und ihr Verhalten zu Streit und Reibereien unter ihren Verwandten führen würden. Mit anderen Worten, eine Person streitet weniger und ist eher tolerant gegenüber jemandem, den sie nur ab und zu sieht, als gegenüber jemandem, mit dem sie ständig zusammen ist. Dies ist eine Tatsache, die jeder verstehen wird, wenn er darüber nachdenkt. Leider verstehen manche Menschen nicht, dass es besser ist, physisch getrennt zu sein, aber in Frieden miteinander zu leben, als in Konflikten und Reibereien zusammenzuleben. Streitigkeiten führen nur zu einer mentalen Trennung, die sich oft negativer auf Familien auswirkt, als eine physische Trennung. Eine physische Trennung hingegen führt nicht zu einer mentalen Trennung. Tatsächlich führt sie oft zu größerem gegenseitigen Respekt und Wertschätzung. Wie das berühmte Sprichwort sagt, Trennung lässt das Herz höher schlagen. Es ist wichtig zu beachten, dass es die Pflicht eines Muslims ist, seine Verwandtschaftsbande aufrechtzuerhalten, unabhängig davon, ob er physisch bei seinen Verwandten ist oder nicht. Diese Diskussion bedeutet jedoch, dass Muslime nicht glauben sollten, dass eine gewisse physische Trennung zwischen Menschen eine schlechte Sache ist. Tatsächlich kann sie dazu beitragen, die Bindungen zwischen ihnen zu stärken. Verwandtschaftsbande 5. Ich hatte einen Gedanken, den ich teilen wollte. Ich dachte über ein Problem nach, das die meisten muslimischen Familien betrifft. Im Laufe der Zeit werden sie auseinandergerissen und verlieren die starke Bindung, die sie einst zueinander hatten. Dafür gibt es viele Ursachen, aber eine der Hauptursachen ist das Fundament, auf dem ihre Verbindung durch ihre Eltern und Verwandten aufgebaut wurde. Es ist allgemein bekannt, dass ein Gebäude, dessen Fundament schwach ist, mit der Zeit entweder beschädigt wird oder sogar einstürzt. Ebenso werden die Bindungen zwischen Menschen, wenn das Fundament nicht richtig ist, irgendwann schwächer oder zerbrechen sogar. Als der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, die Gefährten, möge Allah mit ihnen zufrieden sein, zusammenbrachte, knüpfte er die Bindungen zwischen ihnen um Allahs des Erhabenen willen. Die meisten Muslime von heute hingegen bringen Menschen aus Gründen der Stammeszugehörigkeit, Brüderlichkeit und um vor anderen Familien anzugeben zusammen. Obwohl die Mehrheit der Gefährten, möge Allah mit ihnen zufrieden sein, nicht verwandt waren, wurden ihre Bindungen immer stärker, da das Fundament der Bindungen, die sie verbanden, richtig war, nämlich um Allahs des Erhabenen willen. Während viele Muslime heutzutage durch Blutsverwandtschaft miteinander verwandt sind, kam es im Laufe der Zeit dennoch zu einer Trennung, da die Grundlage ihrer Bindungen auf Falschheit, nämlich Stammesdenken und dergleichen beruhte. Muslime müssen verstehen, dass sie, wenn sie möchten, dass ihre Bindungen von Dauer sind, und sie für die Erfüllung der wichtigen Pflicht, die Verwandtschaftsbande und die Rechte von Nichtverwandten zu wahren, belohnt werden, nur um Allahs des Erhabenen Willen Bindungen eingehen dürfen. Die Grundlage hierfür ist, dass Menschen nur in einer Weise miteinander in Verbindung treten und zusammenarbeiten, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Dies wird im heiligen Koran geboten. Kapitel 5 Al-Ma'idah, Vers 2. Und helft in Rechtschaffenheit und Frömmigkeit, aber helft nicht in Sünde und Aggression. Verwandtschaftsbande 6. Ich habe vor einiger Zeit eine Nachrichtendokumentation gesehen, die ich kurz besprechen wollte. Sie berichtete über den Anstieg des Drogenhandels und der Banden, insbesondere unter muslimischen Jugendlichen. In den meisten Fällen sind die Eltern die Ersten, die Verantwortung übernehmen und dies verhindern müssen. Leider zeigen viele Eltern mit dem Finger auf die Jugendlichen und behaupten, dass Lehrer, die Polizei oder die Imame der Moscheen die Jugendlichen von Banden und Drogenhandel fernhalten müssten. Obwohl sie alle eine Pflicht haben, liegt die wichtigste und größte Pflicht bei den Eltern. Eltern müssen ihre Kinder ständig über die negativen Auswirkungen von Banden und illegalen Drogen aufklären. Wie sie das Leben der Betroffenen und derer, die mit ihnen in Verbindung stehen, wie etwa ihrer Familien, ruinieren. Es ist genau so, wie der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Sahih Bukhari, Nummer 2101 riet. Ein schlechter Freund ist wie ein schlechter Geruch, der seine Freunde ebenso wie andere infiziert.
Der Schlüssel, um die Jugend von Banden fernzuhalten, ist in erster Linie die Erziehung durch die Eltern und dann durch andere wie Geschwister und Lehrer. Eltern müssen den Aufenthaltsort ihrer Kinder auf sanfte Weise befragen. Sie müssen sich erkundigen, mit wem sie ausgehen, wohin sie gehen und was sie tun. Sie sollten sogar die Freunde ihrer Kinder treffen, um sicherzustellen, dass sie als Gesellschaft geeignet sind. Wenn ihre Kinder teure Dinge besitzen, die die Eltern nicht für sie gekauft haben, müssen sie dies hinterfragen. Wenn Kinder von klein auf diese Weise befragt werden, werden sie sich daran gewöhnen und nicht verärgert sein, wenn sie später in ihrem Leben befragt werden. Dies ist die Pflicht der Eltern, wie der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Sunan Abu Dawud Nummer 2928 anmerkte. Leider glauben manche Eltern, ihre Pflicht bestehe nur darin, Vermögen für ihre Kinder zu erwirtschaften. Also beschäftigen sie sich damit und vernachlässigen die wichtigere Pflicht, ihre Kinder richtig zu erziehen und ein wachsames Auge auf sie zu haben. Ja, Vermögen zu erwerben ist wichtig, aber es kann nicht wichtiger sein als die Erziehung der Kinder über den Unterschied zwischen richtig und falsch. In dieser Nachrichtendokumentation wurde auch darüber gesprochen, wie einige Drogenhändler die Verse des heiligen Koran und die Hadithe des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, erfinden oder falsch interpretieren, um ihr Tun zu rechtfertigen. Das ist absurd, da der Islam eindeutig alles verbietet, was einem selbst oder anderen schadet, wie etwa den Handel oder die Einnahme illegaler Drogen. Sie behaupten sogar, dass der Verkauf illegaler Drogen an Nichtmuslime akzeptabel sei. Aber das widerspricht völlig den Lehren des Islam, da ein Muslim jeden mit Freundlichkeit und Respekt behandeln muss, unabhängig von seinem Glauben. Tatsächlich kann man kein wahrer Muslim oder Gläubiger sein, bis man verbale und körperliche Gewalt von einer Person und ihrem Besitz fernhält. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sunan an-Nasai Nummer 4998 zu finden ist. Wenn ein Muslim keine Erlaubnis hat, die Götter anderer Religionen zu missachten, wie kann der Islam dann Muslime dazu ermutigen, Menschen anderer Glaubensrichtungen zu misshandeln? Kapitel 6 Al-An'am, Vers 108. Und beleidigen Sie nicht diejenigen, die Sie anstelle von Allah anrufen, damit Sie Allah nicht aus Feindseligkeit ohne Wissen beleidigen. Tatsächlich verhielten sich die früheren Völker so und Allah, der Erhabene, tadelte sie dafür scharf. Kapitel 3 Ali Imran, Vers 75. Und unter den Leuten der Schrift gibt es manchen, der euch viel zurückgibt, wenn ihr ihm etwas anvertraut. Und unter ihnen gibt es manchen, der euch auch nur eine Münze zurückgibt, wenn ihr ihm nicht ständig zu Leibe rückt. Dies ist so, weil sie sagen, es trifft uns nichts, wenn wir ungebildet sind. Und sie reden die Lüge über Allah, obwohl sie es wissen. Wenn der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in vielen Hadithen, wie zum Beispiel in Sahih Bukhari Nummer 3318, die gute Behandlung von Tieren betont, wie kann der Islam dann die Misshandlung von Menschen erlauben? Wer seine Kinder erzieht, verhindert, dass sie dazu verleitet werden, bösen Aussagen und Ratschlägen Glauben zu schenken und danach zu handeln. Diese Erziehung beginnt zu Hause. Die Eltern müssen sich dieser Pflicht stellen und sie erfüllen. Erst dann erstreckt sich diese Pflicht auch auf andere, wie etwa Schullehrer. Wenn ein Elternteil diese Pflicht erfüllt, wird er am Tag des jüngsten Gerichts entlastet, unabhängig davon, wie sich sein Kind verhält. Wenn er diese Pflicht jedoch nicht erfüllt, wird er dafür in dieser und in der nächsten Welt zur Rechenschaft gezogen. Verwandtschaftsbande 7. Ich habe vor einiger Zeit einen Zeitungsartikel gelesen, den ich kurz besprechen wollte. Darin wurde über den Stress des Familienlebens berichtet, beispielsweise über die Kindererziehung. Obwohl es viele Dinge gibt, die eine Person lernen und tun kann, um diesen Stress zu reduzieren, wird hier nur ein wichtiger Punkt besprochen. Jeder Elternteil oder Erziehungsberechtigte, der ein Kind großzieht, wird mit zwei Elementen konfrontiert. Das erste ist seine eigene Pflicht und Verantwortung gegenüber dem Kind, das in seiner Obhut ist. So ist es beispielsweise seine Verantwortung, ihm die Lebensnotwendigkeiten wie Nahrung, Kleidung und Unterkunft zu geben. Darüber hinaus muss er sowohl für seine weltliche als auch religiöse Erziehung sorgen, beispielsweise indem er ihm die guten Manieren beibringt,
die im heiligen Koran und in den Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, beschrieben werden. Kapitel 66 Et-Tarim, Vers 6. Ihr Gläubigen, schützt euch und eure Familien vor einem Feuer, dessen Brennstoff Menschen und Steine sind. Das zweite Element betrifft die eigenen Lebensentscheidungen des Kindes. Zum Beispiel, ob es hart lernen möchte, um erfolgreich zu sein, oder faul sein möchte. Diese Entscheidungen können zwischen zwei rechtmäßigen Dingen getroffen werden, wie im genannten Beispiel, oder zwischen richtig und falsch. Ein Kind muss sich zum Beispiel zwischen einem Leben als Krimineller oder einem rechtmäßigen Beruf entscheiden. Alle Kinder müssen diese Entscheidungen irgendwann treffen und können nicht von jemand anderem, zum Beispiel von ihren Eltern, gezwungen werden, einen bestimmten Weg einzuschlagen. In Wirklichkeit können Eltern ihren Kindern nicht ständig folgen und sie irgendwie zwingen, die richtigen Entscheidungen zu treffen. Für Muslime ist es wichtig zu verstehen, dass sie von Allah, dem Erhabenen, hinsichtlich des ersten Elements, nämlich ihrer Pflichten und Verantwortlichkeiten, die Allah, der Erhabene, ihnen auferlegt hat, befragt und zur Rechenschaft gezogen werden. Für das zweite Element, nämlich die unabhängigen Entscheidungen ihrer Kinder, werden sie jedoch nicht zur Rechenschaft gezogen. Ein Muslim sollte dies also im Hinterkopf behalten und sich voll und ganz auf die Erfüllung seiner Pflicht konzentrieren und sich nicht über das zweite Element aufregen, das außerhalb seiner Kontrolle liegt. So wie sich ein intelligenter Mensch nicht über das Wetter aufregt, da er weiß, dass er es nicht kontrollieren kann, sollte er sich auch nicht über das zweite Element aufregen und sich stattdessen auf das konzentrieren, was in seiner Kontrolle liegt und wofür er zur Rechenschaft gezogen wird. Verwandtschaftsbande 8. In einem Hadith, der in Sahih Bukhari Nummer 5090 zu finden ist, riet der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dass eine Person aus 4 Gründen heiratet, wegen ihres Reichtums, ihrer Abstammung, ihrer Schönheit oder ihrer Frömmigkeit. Er schloss mit der Warnung, dass eine Person aus Gründen der Frömmigkeit heiraten sollte, sonst sei sie ein Verlierer. Es ist wichtig zu verstehen, dass die ersten 3 in diesem Hadith erwähnten Dinge sehr vergänglich und unvollkommen sind. Sie mögen jemandem vorübergehendes Glück bringen, aber letztendlich werden diese Dinge für ihn zu einer Last, da sie mit der materiellen Welt verbunden sind und nicht mit dem, was ultimativen und dauerhaften Erfolg bringt, nämlich dem Glauben. Man muss nur die Reichen und Berühmten beobachten, um zu verstehen, dass Reichtum kein Glück bringt. Tatsächlich sind die Reichen die unzufriedensten und unglücklichsten Menschen auf der Erde. Jemanden wegen seiner Abstammung zu heiraten ist töricht, da dies keine Garantie dafür ist, dass die Person ein guter Ehepartner sein wird. Tatsächlich zerstört eine gescheiterte Ehe die familiäre Bindung, die die beiden Familien vor der Ehe hatten. Nur der Schönheit, also der Liebe wegen zu heiraten, ist nicht klug, da dies ein wankelmütiges Gefühl ist, das sich mit der Zeit und der Stimmung ändert. Wie viele Paare, die angeblich in Liebe ertranken, haben sich am Ende gehasst? Es ist jedoch wichtig zu beachten, dass dieser Hadith nicht bedeutet, dass man einen armen Ehepartner suchen sollte, da es wichtig ist, jemanden zu heiraten, der eine Familie finanziell unterstützen kann. Ebenso wenig bedeutet er, dass man sich nicht zu seinem Ehepartner hingezogen fühlen sollte, da dies ein wichtiger Aspekt einer gesunden Ehe ist. Dieser Hadith bedeutet jedoch, dass diese Dinge nicht der Hauptgrund sein sollten, warum jemand heiratet. Die wichtigste und wichtigste Eigenschaft, nach der ein Muslim bei einem Ehepartner suchen sollte, ist Frömmigkeit. Dies ist der Fall, wenn ein Muslim die Gebote Allahs des Erhabenen befolgt, sich von seinen Verboten fernhält und dem Schicksal gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, mit Geduld entgegentritt. Einfach ausgedrückt, wer Allah, den Erhabenen, fürchtet, wird seinen Ehepartner sowohl in guten als auch in schwierigen Zeiten gut behandeln. Auf der anderen Seite werden diejenigen, die nicht religiös sind, ihren Ehepartner schlecht behandeln, wenn sie verärgert sind. Dies ist einer der Hauptgründe, warum die häusliche Gewalt unter Muslimen in den letzten Jahren zugenommen hat. Und selbst wenn sie mit ihrem Ehepartner zufrieden sind, werden sie aufgrund ihrer Unwissenheit ihre Rechte nicht wahrnehmen. Frömmigkeit hilft jedoch, diese Unwissenheit zu beseitigen. Kapitel 35 Fatir, Vers 28.
Nur diejenigen unter seinen Dienern fürchten Allah, die über Wissen verfügen. Und schließlich ist der fromme Mensch immer mehr daran interessiert, die Rechte anderer zu erfüllen, wie zum Beispiel die seines Ehepartners, als daran, dass die Menschen ihre Rechte erfüllen. Das liegt daran, dass er versteht, dass Allah, der Erhabene, ihn fragen wird, ob er die Rechte der Menschen erfüllt hat oder nicht. Er wird ihn nicht fragen, ob die Menschen ihre Rechte erfüllt haben, denn das wird geklärt, wenn Allah, der Erhabene, andere fragt, und nicht, wenn er sie fragt. Der gottlose Muslim hingegen wird sich immer nur um seine Rechte kümmern, Rechte, die er der Gesellschaft, der Kultur, der Mode und seiner Vorstellungskraft entnommen hat und nicht dem Islam. Daher wird er nie wirklich zufrieden mit seinem Ehepartner sein, selbst wenn dieser seine Rechte gemäß den Lehren des Islam erfüllt. Das ist der Grund, warum Unwissenheit über den Islam und Scheidungen so eng miteinander verbunden sind. Wenn ein Muslim heiraten möchte, sollte er sich zunächst das entsprechende Wissen aneignen, beispielsweise welche Rechte er seinem Ehepartner zusteht, welche Rechte ihm von seinem Ehepartner zustehen und wie man in verschiedenen Situationen richtig mit seinem Ehepartner umgeht. Unglücklicherweise führt Unwissenheit in dieser Hinsicht zu vielen Auseinandersetzungen und Scheidungen, da Menschen Dinge verlangen, die ihr Ehepartner nicht erfüllen muss. Daher ist Wissen, das die Wurzel der Frömmigkeit ist, die Grundlage einer gesunden und erfolgreichen Ehe. Verwandtschaftsbande 9. Die Aufrechterhaltung der Verwandtschaftsbande ist ein wesentlicher Aspekt des Islam, der nicht aufgegeben werden kann, wenn man Erfolg haben möchte, in beiden Welten. Ein wahres Zeichen des eigenen Glaubens ist nicht, den ganzen Tag in einer Moschee damit zu verbringen, Allah, den Erhabenen, anzubeten, sondern es ist die Erfüllung der Rechte Allahs, des Erhabenen, und die Erfüllung der Rechte der Schöpfung. Eines der wichtigsten Rechte der Schöpfung ist die Aufrechterhaltung der Verwandtschaftsbande. Man kann Frömmigkeit vortäuschen, indem man sich islamisch kleidet, aber man kann Allah, den Erhabenen, nicht täuschen. Wenn man sich umdreht in den Seiten der Geschichte, werden Sie immer wieder feststellen, dass die frommen Diener Allahs, des Erhabenen, ihre Verwandtschaftsbande aufrechterhielten. Selbst wenn ihre Verwandten sie schlecht behandelten, reagierten sie immer noch freundlich. Kapitel 41 Fussilat, Vers 34. Und die gute Tat ist nicht gleich der schlechten. Wehre das Böse durch die bessere Tat ab, und dann wird derjenige, zwischen dem du und ihm Feindschaft herrscht, so sein, als wäre er ein ergebener Freund. In einem Hadith, der in Sahih Muslim Nummer 6525 zu finden ist, wies der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, darauf hin, dass Allah, der Erhabene, immer demjenigen helfen wird, der danach strebt, seine Verwandtschaftsbande aufrechtzuerhalten, selbst wenn seine Verwandten die Dinge erschweren. Für sie. Gutes mit Gutem zu vergelten ist nichts Besonderes, wohingegen Böses mit Gutem zu vergelten das Zeichen eines aufrichtigen Gläubigen ist. Das erstgenannte Verhalten kann man sogar bei Tieren beobachten. In den meisten Fällen zeigt ein Tier Zuneigung, wenn man es freundlich behandelt. In einem Hadith aus Sahih Bukhari Nummer 5991 wird bestätigt, dass derjenige, der die Verwandtschaftsbande wirklich aufrechterhält, derjenige ist, der die Bindungen aufrechterhält, selbst wenn seine Verwandten sie trennen. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, wurde ständig terrorisiert von den meisten seiner Verwandten, aber er war ihnen gegenüber immer freundlich. Es ist allgemein bekannt, dass man ohne die Nähe Allahs, des Erhabenen, keinen Erfolg haben kann. Aber in einem Hadith, der in Sahih Bukhari Nummer 5987 zu finden ist, hat Allah, der Erhabene, klar erklärt, dass er die Bindungen zu demjenigen trennen wird, der aus weltlichen Gründen seine Verwandtschaftsbande durchtrennt. Bedenken Sie, dies gilt unabhängig davon, wie sehr man sich bemüht, die Rechte Allahs, des Erhabenen, in Form von Anbetung, wie zum Beispiel den obligatorischen Gebeten, zu erfüllen. Wenn Allah, der Erhabene, die Verbindung zu einem Muslim abbricht, wie können Sie dann seine Nähe und ewigen Erfolg erlangen? Darüber hinaus verzögert Allah, der Erhabene, in den meisten Fällen die Bestrafung der Sünden, um den Menschen die Möglichkeit zu geben, Buße zu tun. Aber das Brechen der Verwandtschaftsbande aus weltlichen Gründen wird schnell bestraft. Dies wurde in einem Hadith bestätigt, der in Sunan Ibn Majah Nummer 4212 zu finden ist.
Leider ist das Abbrechen von Bindungen in der heutigen Welt weit verbreitet. Menschen brechen leicht verwandtschaftliche Bindungen aus kleinlichen weltlichen Gründen ab. Sie erkennen nicht, dass jeder Verlust, das Leid, das in der materiellen Welt auftritt, ist vorübergehend, doch wenn sie von Allah, dem Erhabenen, getrennt werden, werden sie in beiden Welten anhaltendes Leid erleiden. Ein Grund für das Auflösen der Verwandtschaftsbande, der in der islamischen Gemeinschaft häufig anzutreffen ist, wenn jemand durch seinen Beruf einen höheren sozialen Status erreicht. Dies inspiriert ihn dazu, seine Verwandten zu verwerfen, weil sie glauben, dass sie es nicht mehr wert sind, mit ihnen zu interagieren. Ihre Liebe zu ihrem Reichtum und ihrem sozialen Status treibt sie an die Türen der Paranoia, die sie davon überzeugt, dass ihre Verwandten wollen ihnen lediglich ihren Reichtum wegnehmen. Der heilige Koran weist darauf hin, dass diese Bindungen am Tag des jüngsten Gerichts in Frage gestellt werden. Kapitel 4 An-Nisa, Vers 1. Und fürchtet Allah, durch den ihr einander bittet, und die Gebärmütter. Wahrlich, Allah ist ein Beobachter über euch. Dieser Vers zeigt auch deutlich, dass man keine Frömmigkeit erlangen kann, ohne die Verwandtschaftsbande aufrechtzuerhalten. Diejenigen, die glauben, sie können es durch übermäßige Anbetung erreichen und Fasten nachweislich das Gegenteil bewiesen haben und deshalb ihr Verhalten ändern müssen. Der Islam lehrt Muslime, alle Verwandtschaftsbande zu pflegen, indem sie ihren Verwandten in guten Angelegenheiten helfen, wann und wo immer dies möglich ist. Ihnen wurde befohlen, eine konstruktive Geisteshaltung anzunehmen, die Verwandte zum Wohle der Gesellschaft vereint, anstatt eine destruktive Mentalität, die nur zu Spaltungen innerhalb der Familie führt. Laut einem Hadith in Sunan Abu Dawud, Nummer 4919, führt das Schaffen von Spaltungen zwischen Menschen zur eigenen Zerstörung. Diejenigen, die ihre Verwandtschaftsbande lösen, werden im heiligen Koran verflucht. Kapitel 47 Muhammad, Verse 22-23. Würdest du etwa, wenn du dich abkehrst, Unheil auf der Erde stiften und deine Bindungen abbrechen? Jene, die das tun, sind diejenigen, die Allah verflucht hat. Wie kann man seine rechtmäßigen Wünsche in dieser oder der nächsten Welt erfüllen, wenn man vom Fluch Allahs, des Erhabenen, umgeben ist und seiner Gnade beraubt ist? Der Islam verlangt nicht, dass man über seine Verhältnisse lebt, um seine Verwandten zu unterstützen, noch verlangt er von einem, die Grenzen Allahs, des Erhabenen, für seine Verwandten zu opfern. Denn es gibt keinen Gehorsam gegenüber der Schöpfung, wenn es bedeutet Ungehorsam gegenüber dem Schöpfer. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sunan Abu Dawud, Nummer 2625 zu finden ist. Daher sollte man sich seinen Verwandten niemals bei bösen Taten anschließen. In diesem Fall sollte ein Muslim befehle deinen Verwandten Gutes zu tun und verbiete ihnen sanft das Böse, während du ihnen Respekt entgegenbringst. Kapitel 5 Al-Ma'idah, Vers 2. Und helft in Gerechtigkeit und Frömmigkeit, aber helft nicht in Sünde und Aggression. Unzählige Vorteile erhält derjenige, der die Verwandtschaftsbande aufrechterhält um Allahs Willen, des Erhabenen. Zum Beispiel hat der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, darauf hingewiesen, dass derjenige, der seine Bindungen aufrechterhält, mit zusätzlicher Gnade in seiner Versorgung und in seinem Leben gesegnet wird. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sunan Abu Dawud, Nummer 1693 zu finden ist. Dies bedeutet, dass ihre Versorgung, egal wie gering sie ist, für sie ausreichen wird und ihnen Seelenfrieden verschafft. Und Körper. Gnade im Leben bedeutet, dass sie Zeit finden werden, alle ihre religiösen und weltlichen Pflichten zu erfüllen. Dies sind zwei Segnungen. Muslime verbringen ihr ganzes Leben und ihren ganzen Reichtum damit zu erlangen, aber viele erkennen nicht, dass Allah, der Erhabene, sie beide bei der Aufrechterhaltung verwandtschaftlicher Bindungen. Die Aufrechterhaltung der Verwandtschaftsbeziehungen ist so wichtig, dass der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, den Muslimen befahl, diese lebenswichtige Pflicht auch gegenüber ihren nicht-muslimischen Verwandten zu erfüllen. Ein Hadith, der dazu rät, findet sich in Sahih Muslim, Nummer 2324. Eine der Fallen des Teufels besteht darin, dass er darauf abzielt, Zwietracht zwischen Verwandten und innerhalb der Gesellschaft zu sehen, was zu zerrütteten Familien führt. Und soziale Spaltungen. Sein ultimatives Ziel ist es, den Islam als Nation zu schwächen.
Leider sind einige dafür berüchtigt geworden, Groll zu hegen, der jahrzehntelang anhält und von Generation zu Generation weitergegeben wird. Eine Person kann einen Verwandten jahrzehntelang gut behandeln, aber wegen eines Fehlers und Streits schwört dieser, nie wieder mit ihm zu sprechen. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, hat in einem Hadith gewarnt. In Sahih Muslim Nummer 6526 steht, dass es für einen Muslim verboten ist, die Verbindung zu einem anderen Muslim wegen einer weltlichen Angelegenheit für mehr als 3 Tage abzubrechen. Wenn dies das Gebot ist, die Verbindung zu einem Nichtverwandten abzubrechen, kann man sich dann vorstellen, wie schwerwiegend es ist, die Verbindung zu Verwandten abzubrechen? Diese Frage wurde in Sahih Bukhari Nummer 5984 beantwortet. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, hat erklärt, dass derjenige, der die Verbindung zu einem Verwandten aus weltlichen Gründen abbricht, nicht ins Paradies kommt. Man muss über die Verse und Hadithe nachdenken, die dieses wichtige Thema behandeln, und sich darüber im Klaren sein, dass Allah, der Erhabene, nach Jahrzehnten der Sünden weder seine Türen schließt, noch die Verbindung zu den Menschen unterbricht. Warum wenden sich die Menschen dann so leicht wegen kleiner weltlicher Angelegenheiten von ihren Verwandten ab? Dies muss sich ändern, wenn man möchte, dass die Verbindung zu Allah, dem Erhabenen, intakt bleibt. Alles Lob gebührt Allah, dem Herrn der Welten, und Friede und Segen seien auf seinem letzten Gesandten Muhammad, seiner edlen Familie und seinen Gefährten. Oltre 400 e-book, audiolibri, infografische podcast e-blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shakepot.com